Sie wissen? Nun, die Leser unserer Zeitung interessiert natürlich, was Sie in Sachen Grundschule zu sagen haben. Naja, also so leid, wie mir das als Bürgermeister tut, aber die Schließung unserer Grundschule war leider unumgänglich. Und es hat im Gemeinderat keine Gegenstimmen gegeben? Na, die Abstimmung war einstimmig. Ach, ich habe gehört, darf ich? Ja, freilich, bitte. Dass ein gewisser Herr Böllinger nur durch eine Schenkung zu seiner Ja-Stimme zu bewegen war. Man spricht von 100 Stier Holz. Ja, wenn's bloß dies war. Wie? Wo haben Sie denn das gehört, Frau Ziegler? Ach, da reden die Leute in der Bäckerei ganz offen drüber. Aber da ist ja bestimmt nichts Wahres dran. Oder doch? Na, natürlich nicht. Welcher Depp aus dem Gemeinderat hat denn da wieder sein Pappen nicht halten können? Selbstverständlich ist da nichts dran, Frau Ziegler. Schauen Sie, durch den Sturm, den wir im Frühjahr gehabt haben, da liegt jetzt im Wald von unserer Gemeinde mehr Holz, als die Forstverwaltung wegschaffen kann. Und darum kümmert sich der der Herr Böllinger, freundlicherweise um den Abtransport der kleineren Stämme. Aha. So nennt man das also. Interessant. Was haben Sie gesagt, Frau Ziegler? Nun, der Gemeinderat Kellermann soll ja angeblich eine Wiese mit 3 Hektar für sein Vieh günstigst von der Gemeinde gekauft haben. Ja, schon, aber das hat ja jetzt nichts mit seiner Zustimmung zur Schließung der Schule zu tun. Schauen Sie, die Wiese war ja für die Gemeinde schon immer nur ein unnützes Stück Land. Erzählt man sich das auch beim Bäcker? Nein, beim Metzger. Frau Ziegler, Sie waren aber bestimmt nicht nur zum Einkaufen in unsere Geschäfte unterwegs. Nun, sagen wir mal so, ich bin nicht umsonst Leiterin der Lokalredaktion geworden. Ja, also einen Bäcker und einen Metzger hätten wir jetzt. Waren Sie vielleicht auch noch beim Friseur im Salon Le Figaro? Oh nein, seit ich über die explodierenden Haartrockner berichtet habe, ziehe ich einen Friseur in Prien vor. Da bin ich aber froh. Fassen wir zusammen. Kirchdorf schließt seine Grundschule. Deshalb fahren die Grundschüler mit dem Bus nach Großbach. Und dafür schließt in Großbach der Kindergarten. Ja, unser Kindergarten nimmt die Kinder von Großbach jetzt zusätzlich mit auf. Ja. Dadurch sparen die beiden Gemeinden einiges an Kosten. Das muss ja eine Menge Überzeugungsarbeit gekostet haben, bis alle von dieser Aktion überzeugt waren. Ja, das hat's wirklich. Ja. Und 100 Stier Holz und 3 Hektar Wiesen haben da als Bestechung ausgereicht. Ja, also Frau Ziegler, so geht das bei jetzt nicht, ne? Sie glauben doch nicht im Ernst? Das war ein Scherz. Herr Müller, ein Scherz. Ja. Ich werde doch Ihre Ausführungen nicht in Frage stellen und auf so ein dummes Geschwätz hören. Ja, da bin ich jetzt aber froh. Ja, fast schon gemeint, Sie sind also eine Sensationsreporterin, die nur auf die Verkaufszahlen schielt. Wo denken Sie denn hin? Herr Müller, schauen Sie in meine Augen und dann frage ich Sie, können Sie sich wirklich vorstellen, dass eine Frau wie ich einen so fortschrittlich denkenden Bürgermeister in die Pfanne hauen, schreiben könnte? Also, Frau Ziegler, ganz ehrlich gesagt, könnte ich mir bei Ihnen so einiges vorstellen. Aber Herr Bürgermeister, da wird's mir ganz warm. Aber eine Frage hätte ich noch. Ja, dann raus damit.
Was? Ja, mit der Frage. Wie ist denn das mit den Angestellten von Kindergarten und Grundschule? Naja, die Erzieherinnen, die wechseln jetzt nach Kirchdorf und die Lehrer und Lehrerinnen nach Großbach. Ah ja, wird's Entlassungen geben? Nein, glücklicherweise nicht. Eine Erzieherin geht in Rente und eine Lehrerin wechselt auf eigenen Wunsch an die Schule von ihrem Freund nach München. Die beiden Stellen werden allerdings nicht neu besetzt. Dann scheint ja alles in bester Ordnung zu sein. Ja, genau meine Rede. Es ist alles in bester Ordnung. Auch Großbach ist einverstanden. Es ist das allerletzte. Gabi! Jetzt lass halt den Schmarrn sein. Nein, mein Entschluss steht fest. Aber der Papa hat schließlich gesagt, wie mir seine Entscheidung nicht passt, soll ich heute gehen. Aber geh, das hat er doch nicht so gemeint. Hab ich recht, Harald? Ja, freilich, du hast ja immer recht. Um was geht's denn? Also ich zieh erst einmal in unsere Ferienwohnung, bis ich was Eigenes gefunden hab. Auf jeden Fall verbringe ich keine einzige Nacht mehr mit so einem Vater unter einem Dach, bis er sich nicht bei mir entschuldigt hat. Aber Gabi, da siehst du es einmal wieder, was du mit deiner depperten Dorfpolitik angestellt hast. Anna, bitte! War das Ihre Tochter? Ja, das war meine Tochter. Kann es sein, dass Ihr momentaner Gemütszustand mit der Schließung der Schule zusammenhängt? Ja, das kann durchaus sein. Nun, ist durch die Schließung der Schule wohl doch nicht alles in Ordnung? Schauen Sie, meine Tochter, die hat gerade ihr Referendariat als Lehrerin beendet. Und sie hat praktisch schon eine mündliche Zusage gehabt, dass sie die frei werdende Stelle als Lehrerin an unserer Schule bekommt. Ah ja, verstehe. Die Stelle fällt ja jetzt durch die Zusammenlegung weg und deswegen kann sie weder da noch im Nachbarort Lehrerin werden. Ja. Hat sie wohl nicht ganz verkraftet. Habe ich recht? Genau, ja, gut, aber als Bürgermeister muss ich da natürlich Prioritäten setzen. Ne? In so einem Fall steht das Wohl der Gemeinde über dem Wohl vom einzelnen Bürger. Auch wenn es um das Wohl von der eigenen Tochter geht. Ja, freilich, gerade da erst recht. Als Bürgermeister und verantwortungsbewusster Politiker kann ich doch da keine Unterschiede machen. Also, Amigo-Geschäfte gibt's bei mir nicht. Also, Herr Bürgermeister, ich bin über Ihre Entschlusskraft beeindruckt. Tief beeindruckt. Dankeschön, Frau Ziegler, vielen Dank. Ich weiß Ihre Anteilnahme sehr zu schätzen. Ist jemand gestorben? Sag mal, was werden das, wenn es fertig ist? Das ist die Tamara. Darf ich dir die Frau Ziegler vorstellen? Sie ist die neue Zeitung, die neue Redakteurin von unserer Zeitung. Ja. Aha. Angenehm. Dann sind Sie sicher die Frau Bürgermeister. Nein. Was? Sind Sie nicht? Doch, ich bin die Frau vom Bürgermeister. Und was machen Sie? Ich interviewe Ihren Mann. Aha, mit Hand auflegen und so? Und um was geht's da dabei? Suchen Sie seine Chakren? Die hat er woanders. Anna, reiß die zusammen. Also, Frau Müller, entschuldigen Sie, aber wann trifft man schon mal auf einen Bürgermeister, der solche staatstragenden, zukunftsweisenden und zugleich schweren Entscheidungen für das Wohl von seiner Gemeinde trifft? Sie reden jetzt schon ernsthaft von meinem Mann? Ja, aber natürlich, Frau Müller, von wem denn sonst? Die ist doch nicht mehr ganz dicht im Kopf. Anna, jetzt reicht's. Also, dann teilen Sie die letzten politischen Entscheidungen Ihres Mannes nicht? Absolut nicht. Wenn Sie mich fragen, ist es eine Riesensauerei. Ja, dich fragt aber keiner. Was ist denn mit dir jetzt los? Probst jetzt einen Zwergerlaufstand oder was? Frau Ziegler, haben Sie noch eine Frage? Weil ich wäre jetzt in Kürze wieder terminlich fixiert. Was bist du? Ja, gebunden heute. Ja, vergiss das nicht, gell? Und pass auf, dass dich nicht fixieren. Also da fällt mir noch was ein. Ja. In welcher Weise wird denn die ehemalige Schule in Zukunft genutzt? Also bis zum Sommer wird's noch als Schule genutzt. Ja. Aber natürlich, ich meine ja auch für die Zeit danach.
Ja, schauen Sie, Frau Ziegler, genau das hoffe ich bis zu unserem nächsten Treffen klären zu können. Ja, ich habe jetzt in wenigen Minuten ein Treffen mit einer Vertreterin der Investmentgesellschaft Ruckzuck Limited GmbH und Co. KG. Oh, das hört sich ja vielversprechend an. Ja, stellen Sie sich vor, diese Investmentgesellschaft stellt uns eine hübsche Summe für den Verkauf von unserem Schulhaus in Aussicht. Interessant. Wie hoch ist denn die Summe? Darüber darf ich natürlich keinerlei Auskunft geben. Verstehe. Ja. Sie sind ein Mann nach meinem Geschmack. Ja, Frau Ziegler, Sie sind aber auch nicht so ganz ohne. Ja, ich glaube, es ist besser, wenn ich jetzt wieder gehe. Ja, das glaube ich auch. Die Redaktion ruft. Lassen Sie sich nicht aufhalten. Ja, und Sie rufen mich doch an. Hm? Also, wenn Sie Näheres über den Verkauf und die spätere Nutzung der alten Schule wissen. Ja? Ach so, ja, klar. Freilich. Sie sollen als allererste davon erfahren. Ja, also dann auf Wiedersehen, lieber Herr Bürgermeister. Ja. Wiedersehen, Frau Müller. Auf Wiedersehen, liebe Frau Ziegler. Ja, auf Wiederschauen und viel Vergnügen beim Schreiben von diesem Artikel. Oh ja, den werde ich haben. Also auf den Zeitungsbericht bin ich einmal gespannt. Du wirst es sehen, Anna, wenn dieser Bericht erst erscheint, dann stehe ich in einem ganz anderen Licht da. Ja, so wie sich der verhalten hat, bin ich da voll und ganz überzeugt. Ach, mein Gabi. Gabi, jetzt komm, lass halt den Schmarrn sein und sei vernünftig und trag deine Koffer wieder in dein Zimmer. Ne? Mama, du brauchst dich gar nicht bemühen. Mein Entschluss steht fest. Ja, aber... Ach, geh, Harald, jetzt mach halt was. Ja, soll ich ihr beim Koffertragen helfen? Ach, geht. Wir können unsere Tochter doch nicht einfach so weggelassen. Jetzt einmal langsam. Sie zieht in unsere Ferienwohnung über der Garage. Ein richtiger Auszug schaut bei mir anders aus. Ich wäre jetzt soweit. Mensch, Gabi, jetzt zieh halt deine Jacken wieder aus. Ja, du möchtest, dass ich da bleib? Nein, ich meine nur, dass du für die 10 Meter in die Ferienwohnung nicht unbedingt eine Jacken anziehen musst. Oh, also das war ja wohl eindeutig. Wir können bloß noch herzlos sein. Doch, das darf halt für die ersten 2 Monate reichen. Nein, damit will ich nichts zum Tor haben. Ich will aber nichts geschenkt. Ich möchte die Wohnung nicht umsonst. Danke. Ist eh günstig. Schau, Mama. Kind. Sag einmal, reicht es nicht, dass unser Sohn nicht mehr daheim wohnt? Muss jetzt unsere Tochter auch noch vergraulen? Ich hab's nicht vergrault, die geht freiwillig. Ja, du hast dir einen Arbeitsplatz weggenommen. Anna, bitte. In unserer Schule ist Platz für mehr als 200 Kinder. Ja, wir haben aber nicht einmal 80 Kinder in unsere Klassen. Die Instandhaltungs- und Renovierungskosten von der Schule, die waren so hoch, dass sich eine Weiterführung des Schulbetriebs in keinster Weise rechtfertigen lässt. Die meisten in unserem Dorf sind nicht für die Schließung von der Schule. Die meisten in unserem Dorf, die sind für eine neue Heizung in der Turnhalle und für einen neuen Kinderspielplatz und für einen Ausbau von einigen Straßen im Ort. Und für eine Neugestaltung vom Dorfplatz und für eine Dämmung und Erweiterung der Gemeindehalle. Genau ist er. Dann weißt du ja, was du zum Tor hast. Ja, und wir bei immer weniger Geld in der Gemeindekasse? Ja, mei, dann lass dir halt was einfallen. Für das bist du doch schließlich Bürgermeister. Ja, hab ich doch. Schau, durch den Verkauf der Schule können wir fast alle diese Projekte angehen. Oh, das ist bestimmt schon diese Frau von der Investmentgesellschaft Ruckzuck Limited und Co. KG. Halt! Das Geld in unserem Haushalt verwaltet immer nur ich. Bitte von mir raus. Ja, ich komme. Deine Dorfpolitik ist für mich zweitrangig, gell? Schau lieber, dass du wieder mit deiner Tochter vertragst. Und zwar ruckzuck und ohne Limits. Das freut mich aber sehr. Freut mich sehr, Frau Glitschek. Frau Glitschek, ja. Möchten Sie ablegen? Wie? Ja. Ich meine, möchten Sie vielleicht Platz nehmen? Oh, vielen Dank, Herr Müller.
Danke, dass ich gleich zu Ihnen nach Hause eingeladen werde. Ja, aber keine Ursache. Eine Tasse Kaffee? Gern. Wollen Sie vielleicht was dazu? Ein paar Keksel? Oh ja, gern. Ja. Na dann. Nun, mit so einem Dorfbürgermeisterl werde ich wohl noch fertig werden. Mit was werden Sie fertig? Ich meine, ich habe die Kaufverträge schon mal vorbereitet. Was? Das ist aber schnell gegangen. Wissen Sie, ich bin bei meiner Ankunft zufällig an Ihrer Schule vorbeigekommen. Und da war zufällig Ihr Gemeindearbeiter da, der dort gerade eine Reparatur durchgeführt hat. Naja, zufällig ist gut gesagt. Der führt da eigentlich andauernd Reparaturen durch. Jedenfalls hat er mich kurz durch das Schulhaus geführt. Aha. Das hat der freiwillig gemacht. Nun ja, eine Kiste Bier und eine Flasche Obstler haben die Führung durchs Schulhaus etwas leichter gemacht. Auwe, dann wird er morgen wieder zu nichts zu gebrauchen sein. Herr Müller, ich muss schon sagen, die persönliche Begutachtung hat mich noch mehr überzeugt, wie die Bilder, die Sie mir bereits geschickt haben. Dann wollen Sie das Schulgebäude tatsächlich kaufen. Aber natürlich, ein idealeres Gebäude für unser Vorhaben kann ich mir gar nicht vorstellen. Frau Glitschek, Sie glauben gar nicht, wie erleichtert ich bin. Der Gemeinderat hat ja schon Angst gehabt, dass das Gebäude jetzt jahrelang leer stehen und vor sich hingammeln wird. Ich glaube, diese Befürchtung können Sie getrost aus Ihrem Gedächtnis streichen. Natürlich muss der Gemeinderat noch unserer Nutzungsart und unserem Sanierungs- und Umbaukonzept zustimmen. Ja, Sie planen da so eine Art Wohlfühloase. Ja, genau, so etwas in dieser Art. Ja, also die oberen Klassenzimmer müssten in kleinere Zimmer aufgeteilt werden. Ja, verstehe schon, so eine Art Ruheräume, ne? Naja, ob es in diesen Räumen immer ruhig zugehen wird, bezweifle ich. Aber auf jeden Fall kann man sich dort hinlegen. Verstehe. Schauen Sie, und in der mittleren Etage werden dann Massage- und Saunaräume, Whirlpools und so weiter eingebaut. Boah, eine Damensauna, da werden Sie unsere Frauen aber freuen. Ja, das glaube ich auch. Ja, und im Erdgeschoss entsteht eine gemütliche Bar. Wow, eine Bar. Schauen Sie, sowas fällt bei uns. Ich bin begeistert. Natürlich werden wir um den gesamten Pausenhof eine dicke Mauer ziehen müssen. Okay, wieso das? Nun ja, es will ja nicht jeder gleich gesehen werden, wenn Ja, wenn er nackt aus der Sauna kommt, zum Abkühlen. Ganz genau, Herr Müller, Sie haben es erfasst. Ja. Also, seien Sie mir aber bitte nicht böse, Frau Glitschek. Können Sie mir Referenzen zeigen von bereits bestehenden Objekten? Aber natürlich, Herr Müller, aber natürlich. Schauen Sie. Wohlfühloase, Blaue Lagune. Oh, das schaut aber gut aus. Oh, diese Ruheräume sind aber wirklich nicht besonders groß. Das täuscht, weil die Betten so groß sind. Boah, da laufen aber viele hübsche junge Damen rum. Ja, wir suchen unser Personal gezielt und nach sehr strengen Kriterien aus. Dann entstehen ja da auch neue Arbeitsplätze bei uns am Ort. Oh ja, Sie werden ganz neue Berufsfelder in Ihrem Ort antreffen. Darf ich? Ja, freilich natürlich. Sind Sie sich denn sicher, dass sich sowas bei uns am Land da überhaupt auszahlt? Ja, und wie? Der Umbau von solch großen Gebäuden ist in der Stadt wegen der hohen Grundstückspreise überhaupt nicht finanzierbar. Die Leute fahren für so ein Ich meine, einen Wohlfühltag gerne aufs Land. Ja, das klingt ja alles sehr gut, Frau Glitschek. Glitschek. Aber nennen Sie mich doch einfach Yvonne. Aber sehr gern, Frau. Yvonne, ich meine,
Ich bin der Harald. Meine Freunde, die nennen mich Harry. Jetzt wird's mir direkt ein bisschen heiß. Ist alles in Ordnung, Harry? Ja, freilich. Aber schon, dass ich über diesen Verkauf nicht allein entscheiden kann. Also da muss ich dann schon den Gemeinderat informieren und drüber abstimmen lassen. Nun, Harry, ich hätte gedacht, wir könnten schon mal so eine Art Vorvertrag, hm? Nein, Yvonne, also ohne Gemeinderatsbeschluss sind mir die Hände gebunden. Nun ja, die Zustimmung vom Gemeinderat ist doch sicherlich nur eine Formalität. Aber Harry, so ein Mann wie du wird doch die Mitglieder vom Gemeinderat sicher ohne Probleme überzeugen können. Hm? Freilich, das ist doch überhaupt kein Problem. So. Dasselbe Herr und die nächste Dame. Harry, fahr schon mal den Wagen vor, ich muss zum Einkaufen. Aber... Sehr gut, dass du jetzt gerade kommst. Das ist die Yvonne, die Frau Yvonne Glitschko. Ja, und sie ist von der Investmentgesellschaft Ruckzuck K.O. Guten Tag, Frau Müller. Verzeihen Sie mir bitte meinen Gefühlsausbruch. Aber wann trifft man schon mal auf einen Bürgermeister, Der solche staatstragenden, zukunftsweisenden und zugleich schweren Entscheidungen für das Wohl der Gemeinde trifft? Genau. Ganz genau, Frau Müller. Sie treffen den Nagel auf den Kopf. Ja. Ich triff noch ganz andere Sachen. Sag einmal, wie viele Weiber tauchen denn da noch auf, die was die um den Finger wickeln wollen? Der Yvonne, Anna, du siehst ja schon Gespenster. Von wegen, Gespenster schauen anders aus. Ich hol uns einmal ein gutes Tröpferl aus dem Keller. Bleiben Sie auch was sagen, gell? Und rühren Sie auch nicht so. Nein, Frau Bürgermeister, keine Angst. Ich warte hier brav auf Ihren Mann. Grüß Gott, Sie wünschen? Das werden Sie jetzt dann gleich erfahren. Also viel. Und kommen Sie ja nicht mit irgendwelchen Ausflüchten. Also, wo ist er? Ja, wie meinen Sie denn und wer sind Sie überhaupt? Ich bin Jessica Lange und ich will jetzt auf der Stelle den Alfred Schubert sprechen. Ja, aber bei uns wohnt keiner mit dem Namen. Ja, und ich kenne niemanden, der so heißt. Nein. Also so leicht lasse ich mich nicht abwimmeln. Ja, aber... Ach du! Hat er sich im Keller versteckt? Ach, Alfred? Nein, das ist mein Mann im Keller. Mein Gott, na, was hat denn der jetzt schon wieder hochgestellt? Keine Angst, ich bleibe, wo ich bin und fasse nichts an. Ja, na gut sein. Ach, dann sind also Sie wahrscheinlich der Grund. Macht sich an mich ran, verspricht mir das Blaue vom Himmel und haut dann einfach ab. Ja, so sind die Männer. Vielleicht ist ja Alfred eine Ausnahme. Also meinen Segen haben Sie. Na gut, dann können Sie ja jetzt wieder gehen. Von wegen. Ich bleibe so lange, bis ich die Schule gekauft habe. Ja, geh bitte, was ist los? Man kann doch nicht einfach so eine Schule kaufen. Ich glaube, Sie sind ein bisschen verwirrt, ha? Sie sind lustig. Ich weiß nicht, wer Sie sind. Frau Müller, die Hausherrin, weiß auch nicht, wer Sie sind. Sie suchen einen Alfred Schubert, den weder ich noch Frau Müller kennen. Dann sagen Sie mir mit diesem Mann eine Beziehung nach und dann soll ich angeblich verwirrt sein. Sagen Sie mal, geht's eigentlich noch bei Ihnen? Also wenn er bis jetzt noch nicht da ist, dann wird er ganz bestimmt bald da auftauchen. Da bin ich mir ganz sicher. Ja, und was macht Sie da so sicher? Ich hab einen Kollegen von ihm bestochen. Ein Wohlfühlwochenende in einem 4-Sterne-Hotel hat mich das Ganze gekostet, bis er die Adresse da rausgeguckt hat. Ja, mein ganzes Geld ist dafür draufgegangen. Also muss ich warten, bis er hierher kommt. Hören Sie, ich habe da gerade eine Idee. Ach, dann kennen Sie den Alfred also doch? Nein, tut mir leid, ich kenne ihn wirklich nicht. Aber ich könnte Ihnen morgen bei der Suche behilflich sein, wenn Sie mir heute einen Gefallen tun. Und was soll das sein? Ja, also wissen Sie, meine Assistentin, die mich eigentlich begleiten sollte, ist plötzlich krank geworden. Ja, und was hat das jetzt mit dem Alfred und mit mir zu tun?
Ja, ganz einfach. Sie können hier bleiben und kriegen mit, wenn er kommt. Und was muss ich dafür tun? Ganz einfach. Sie geben sich als meine Assistentin aus. Ja, und was muss ich assistieren? Ganz einfach. Bei einem Verkaufsgespräch. Wir gehen zusammen mit Herrn Müller in ein Restaurant. Ich muss zwischendurch circa 1 Stunde fort. Ich habe noch einen wichtigen Geschäftstermin bei der leitenden Lokalredakteurin der Zeitung. In dieser Zeit unterhalten Sie Herrn Müller und sehen zu, dass er immer genug zu trinken hat. Oh, das hört sich schon ein bisschen kriminell an. Unsinn, das ist ein Geschäftsessen mit dem Bürgermeister. Ich hab's. Draußen steht noch ein Schild, Fremdenzimmer zu vermieten. Ja, und? Ich besorge Ihnen hier im Haus eine Übernachtungsmöglichkeit. Sie sind offiziell meine Assistentin und können dann sogar nachts unauffällig nach Ihrem Alfred Ausschau halten. Das ist ein Argument. In Ordnung. Ich bin die Jessica. Ja, Yvonne. Eine Unverschämtheit. Wo ist er? Nein, nicht schon wieder so eine bekloppte Schussi. Das halte ich heute nicht mehr aus. Suchen Sie an, Alfred. Schmarrn, ich suche meinen Vater an Harald Müller. Wer sind denn Sie überhaupt? Und was machen Sie in unserem Wohnzimmer? Ach, die Tochter des Hauses. Ich bin Yvonne Glitschek, die Vertreterin der Investmentgesellschaft Ruckzuck Limited und Co. KG. Und das ist meine Assistentin Jessica Lange. Ja. Ah ja. Und Sie wollen also unsere Schuhe kaufen? Endlich mal eine Frau mit Durchblick. Also Mafia bzw. Heuschrecken habe ich mir eigentlich ganz anders vorgestellt. Kennen Sie einen Alfred Schubert? Ich kenne überhaupt keinen Schubert. Jessica, wir wollen uns doch auf das Wesentliche konzentrieren. Wirst meinst, Yvonne. Sag einmal, ja, warum hast denn du einen Sekt im Heizungskeller gesucht? Papa, das darf ja wohl nicht wahr sein. Ja, ist das Kind? Ja, wie schaust denn du aus? Hallo, Gabi, bist du schon wieder zurückgezogen? Mama, der Papa hat mir das Wasser abgestellt. Was? Also sag einmal, bist denn du von allen guten Geistern verlassen? Na, mein Obstler habe ich noch. Also Papa, ich hab die Wohnung ganz offiziell gemietet und ich verlange, dass du auf der Stelle das Wasser wieder auftrast. Das tut mir leid, da habe ich anscheinend einen falschen Hand erwischt. Und so ganz nebenbei bemerkt, Strom ist auch keiner mehr in der Wohnung. Ich verlange eine sofortige Mietpreisminderung und Schmerzensgeld. Also sag einmal, hast denn du schon im Keller gesoffen? Ja, du hast doch gesagt, ich soll schauen, dass die Gabi bald wieder zurückkommt. Ach, aber doch nicht so. So, jetzt schau her, da hast du jetzt 100 € und jetzt beruhigst du dich wieder und gehst rüber in dein Bad, gell? Ich geh in den Keller und regle das. Herr Müller? Harry? Wenn ich noch einmal kurz auf den Kauf bzw. Verkauf der Schule zu sprechen kommen darf. Ja, freilich doch. Wir sollten schon einmal auf dieses Geschäft anstoßen. Ja, eine Unterschrift wäre mir lieber. Na, wie gesagt, dazu brauche ich die Zustimmung vom Gemeinderat, aber da sehe ich ehrlich gesagt gar keine Probleme. Die Sitzung, die ist morgen Abend. Und ich meine, welche Gemeinde hat denn schon eine Aussicht auf so ein außergewöhnliches Erholungszentrum? Ach, jetzt verstehe ich, was da läuft. Ja, das ist ja der Hammer. Ein Puff im Schulhaus. Wen haben wir denn da? Meine Assistentin, Frau Jessica Lange. Sehr angenehm, Frau Lange. Ganz meinerseits, Herr Müller. Harald, dürfen wir Sie noch heute Abend zum Essen einladen? Wir hätten einen ganz tollen Italiener, Peppino. Ja, dann können wir Ihnen unser Vorhaben nochmals in aller Deutlichkeit erklären und vielleicht etwas vorfeiern. Es ist aber sehr nett von dir. So, das Wasser ist wieder auftrat und der Strom ist auch wieder an. Danke, Mama. Frau Müller, ich habe da ein kleines Problem. Ja? Ja, ich hatte meine Assistentin erst morgen früh erwartet. Was jetzt Assistentin? Ich hab mir gedacht, Sie suchen einen gewissen... Ach, das ist jetzt nicht mehr so wichtig. Ja, und ich habe für Sie erst ab morgen ein Zimmer in meinem Hotel gebucht.
Sie haben doch auch Fremdenzimmer zu vermieten. Könnte sie nicht auch für eine Nacht hier wohnen? Ja, selbstverständlich. Das ist doch überhaupt kein Problem. Ja, aber in die Zimmer, da ist ja schon alles für einen Maler hergekriegt. Aber... Mann, denk erst gar nicht dran. Die schlaft nicht in meinem Zimmer. Naja, ein Andi sein Zimmer ist ja auch noch frei. Vielen Dank, Frau Müller, das ist sehr nett. Wir können ja deine Assistentin nicht auf der Straße schlafen lassen. Also dann, Stößchen. Hä? Ja, zum Wohl. Dann haben ja wir heute Abend den gleichen Heimweg. Pass es auf, wenn mein Papa was getrunken hat, redet er gern mit die Händen. Frau Müller, Sie haben doch sicher nichts dagegen, wenn wir Ihren Mann zu einem Geschäftsessen einladen. Meine Assistentin Jessica wird ihn danach auch wieder sicher nach Hause begleiten. Ja, das kann auch auf ein Nachhause tragen auslaufen. Anna, meine Damen, auf einen schönen Abend. Ja, dann gehe ich jetzt gleich einmal zu meinem Auto und hol doch gleich mal meine Sachen. Ja? Und ich werde mich im Hotel etwas frisch machen. Und dann treffen wir uns um 19 Uhr bei Peppino. Ja. Moment dann, hier Ihre Jacke. Tschüss. Tschüss. Ich werde mein Outfit jetzt auch noch ein bisschen auffrischen. Und mich auch ein bisschen frisch machen. Also bei dir nennt man das wohl eher Altbausanierung. Da stimmt doch was nicht. Den zwei Weiber ist der Papa doch gar nicht gewachsen. Du, diese Yvonne, die haut ihn übers Ohr, bevor er Piep sagen kann. Wenn die den in der Mangel hat, dann kann der nicht einmal mehr Piep sagen. Mama, du musst da was unternehmen. Ja. Wer weiß, was die Tussi mit unserer Schule vorhat. Du, am Ende gibt der Papa denen sogar noch Geld, damit unsere Schuhe kaufen. Ja, freilich, da hast du schon recht. Du, ganz was anderes noch. Hast du eine Ahnung, wer dieser Alfred Schubert sein kann, den diese Jessica da sucht? Da habe ich so eine vage Idee. Der taucht vielleicht wirklich bald da auf. Aber das kriege ich schon noch genau raus. Moment einmal. Was willst denn du mit der Flaschen Obstler? Was werde ich wohl mit einem Schnaps machen? Ich brauche jetzt für mein Badwasser einen gescheiten Aufguss. Oi, das kann ja noch heiter werden. Oje. Schlaft er immer noch? Hallo, Herr Müller. Aufsteh, es ist schon hell. Ja, woher trinken, aber... Es gibt gleich Frühstück. Ja, dann bring es mir einen Cognac, Fräulein. Das gibt's doch nicht. Hallo, Herr Müller, aufwachen! Mit jungen Frauen ist er in seinem Alter offensichtlich leicht überfordert. Frau Müller, das ist jetzt nicht so, wie es vielleicht ausschaut. So eine Situation ist nie so, wie es ausschaut. Ich wollte mich nur nach dem Befinden von Ihrem Mann erkundigen. Ja, woher haben Sie denn gewusst, dass er da ist? Ich hab ihn selber da aufs Sofa gelegt. Was? Ja, was haben Sie? Was hätte ich denn machen sollen? Ja, hätte ihn in seinem Zustand besoffen im ersten Stock zu Erna ins Bett legen sollen. Oh, du lieber Gott. Der stinkt ja schlimmer wie ein ganz Bierzeit nach 16 Tagen gewesen. Aber ich bin völlig unschuldig, gell? Ich bin im Restaurant nur daneben gesessen. Bestellt und zahlt hat die Frau Klitschek. Mei. Mein Mann ist so abfüllen. Also Sie haben ja eine saubere Chefin. Was für eine Chefin? Ach, Sie meinen die Frau Yvonne Klitschek? Ja, freilich ist dies meine Chefin. Was hat er denn so getrunken? Naja, so 3 bis 4 Cognac und 5 bis 6 Willis. Um Gottes Willen, der vertragt doch keinen Schnaps. Ja, nicht nur das. Davor hat der Mann ein Ballondrinks gehabt und zum Essen dann noch Flaschen Rotwein. Ach Gott, oh Gott, hören Sie auf. Hallo, aufwachen. Waren wohl ein paar Willis früh gestern Abend. Herr Willis,
Nein, da sind Sie falsch verbunden. Keine Sorge, Frau Müller, das wird schon wieder. Ja, immerhin redet er doch schon wieder. Bürgermeister Harald Müller, was kann ich für Sie tun? Und seinen Namen weiß er auch schon wieder. Ja, das sind doch schon richtige Fortschritte um die Uhrzeit. Hallo, da ist eine Frau, die Anna. Und ich stehe direkt vor dir. Wieso? Guck. Anna! Ja, guten Morgen. Wieso rufst denn du an, wenn's direkt vor dir steht? Du stehst jetzt sofort auf oder ich hol dir einmal Wasser. Ein Engel. Na, ich bin's, die Jessica Lange. Ja, ich erinnere mich ganz dunkel. Nein, das ist so eine lange, eine blonde. Ja, das wird schon wieder, gell? Bis gleich. Guten Morgen, Hans. Ja, guten Morgen. Sag einmal, ist der Mo von alle guten Geister verlassen? Na, der Herr Williams ist nur bei ihm. Hast du die Zeitung schon gelesen? Oje, ich ahne fürchterliches. Glaub mir's, deine Befürchtungen sind völlig untertrieben. Deine Fantasie, die reicht bei weitem nicht aus, dass du das da runterst, was da in der Zeitung drin steht. Oje, dann mach ich lieber erst einmal ein Frühstück. Ja, gescheiter, du darfst zuerst einen Schnaps trinken. Nicht so laut und bitte sag das Wort Schnaps heute in der Früh nimmer. Aha. Der Herr Bürgermeister ist schon aufgestanden. Ja, ich vermute ganz stark, dass ich es nicht einmal bis ins Bett geschafft habe. Hast du die Zeitung schon gelesen? Herrschaft, ich kann doch kaum aus die Augen schauen. Wer hätte denn da eine Zeitung lesen sollen? Ja, das Foto wirst du wohl noch erkennen. Das ist ein großes Foto. Ja, ein sehr großes Foto. Das bin ja ich. Ein sauberer Kerl. Ja, genau. Das bist du. Du, und in dem Artikel, da wird über dich berichtet, eine ganze Seite lang. Ja, das hättest mir nicht zutraut, gib's zu. Hä? Eine ganze Seite über mich im Regionalteil. Nein, das hätte mir meine kühnsten Träume nicht vorstellen können. Ja, ist er? Lies halt einmal vor. Gut, wie du meinst. Harald Müller, ein ganz außergewöhnlicher Bürgermeister. Ja, hab's euch ja immer gesagt, wenn ihr mich zum Bürgermeister wollt, dann... da sind's. Dann werdet ihr Sachen erleben, die könnt's euch ihr überhaupt nicht vorstellen. Das habe ich bis jetzt nicht geglaubt, aber seit heute muss ich da recht geben. Ja, also, lies halt einmal weiter. Wie es meinst. Gut, dass du schon sitzt. Du, der erste Abschnitt ist überschrieben mit Bürgermeister im Rotlicht. Hä? Jetzt pass mal auf. Bestechung im Gemeinderat. Was soll denn das? Sind 100 der Holz und der günstige Verkauf von Wiesenflächen wirklich die einzigen Bestechungen? Na, das gibt's ja nicht. Sag mal, steht das wirklich da drin? Ja, meinst du, ich liest das Märchen von 1001 Nacht vor? Gut, ist ja schon gut. Du, und was ist mit dem Anbau beim Friseurgeschäft, den wir eigentlich hätten ablehnen müssen? Na, davor steht nichts drin. Ja, und über die Duldung meiner nicht genehmigten Zufahrt zu meiner Jagdhütten steht auch nichts drin. Gott sei Dank. Aber sonst steht ja hoffentlich nichts Negatives drin. Du bist schon gut. Ich bin immer noch auf der Suche nach was Positivem. Da, über den zweiten Teil steht: Bürgermeister wirft seine Tochter aus dem Haus und verweigert ihr eine Arbeitsstelle. Ja, das ist doch ein Schmarrn, das habe ich überhaupt nicht gemacht. Frau Gabi Müller hat fluchtartig das Haus ihres Vaters im Streit verlassen. Fluchtartig. Ist da was dran? Die Gabi und ich, wir haben eine Meinungsverschiedenheit gehabt, ja, aber... Ja, und wo ist jetzt die Gabi? Ja, sie ist vorübergehend in unsere Ferienwohnung gezogen. Dann ist ja der Bericht doch nicht so falsch. Ja, aber das ist ja nicht der wesentliche Teil von dem Interview. Oh ja, mein Lieber, der kommt noch. Ja, also, dann lies halt einmal weiter. Wie es meinst. Bürgermeister Müller verkauft die Schule ohne die Zustimmung des Gemeinderates an die Investmentfirma Ruckzuck Limited und Co. KG. Harry, ist das wahr? Nein, natürlich nicht. Ich hab beim Abendessen dieser Frau Glitschig... Glitschek. Ja,
extra noch in aller Deutlichkeit gesagt, dass ich erst die Zustimmung vom Gemeinderat brauche, bevor ich so einen Kaufvertrag unterschreiben kann. Und nach dem Essen? Nach dem Essen, da haben wir halt ein bisschen vorgefeiert. Ne? Freilich, und ein paar Mineralwasser getrunken, oder wie? Könnten ein oder zwei Willis dabei gewesen sein. Ja, sag einmal, du wärst doch nicht so blöd gewesen sein, dass du in dem Suff, den was da die zwei Weiber angehängt haben, den Vertrag unterschrieben hast. Na, natürlich nicht. Ich weiß bloß nur, dass ich denen zwei ein Autogramm gegeben habe. Ein Autogramm? Ja, glaubst denn du, dass zwei Frauen von einer Investmentgesellschaft, von so einem zusammengezupften Provinzbürgermeister wie du, ein Autogramm wollen? Ach, du lieber Gott, nein. Also bitte, ich war immerhin der beste Mittelstürmer und Torschützenkönig. Ja, bei uns in der Kreisklasse. Vor 25 Jahren. Ja, ein bisschen gewundert hat mich das schon. Harry, sieh doch das realistisch. Die haben dir den Vertrag hingelegt und du hast dir deinen Rausch unterschrieben. Ja, mei, und wenn schon. Die Zustimmung vom Gemeinderat ist doch bloß noch eine reine Formsache. Was? Eine reine Formsache? Ja, ich mein, wo findet man denn jemand, der für so einen alten Kasten so viel Geld zahlt? Diese Investmentgesellschaft ist für unsere Gemeinde der reinste Glücksfall. Glücksfall ist gut. Das meine ich schon eher ein Sündenfall. Es geht doch nicht um den Verkauf an sich, sondern um die künftige Nutzungsart. Ja, bitte, was spricht denn gegen eine Wellness- und Wohlfühloase mit Sauna, Fitnessraum und so weiter und so weiter? Da meine ich, da geht's aber schon eher um das und so weiter und so weiter. Du, der hat wirklich keinen blassen Schimmer, was aus unserer Schule werden soll. Ein Ort der Freude. Ja, dann freu dich halt. Oder für jeden verständlich gesagt, ein ganz ordinäres Puff. Gerät doch nicht, wenn's nix weißt. Das gibt's doch nicht. Diese Investmentgesellschaft ruckzuck, Dings und Bums. Jawohl, Bums. Das trifft den Nagel auf den Kopf. Ruckzuck Limited und KKG. Ja, von mir aus, die wollen in unserem ruhigen, beschaulichen und unschuldigen Dorf ein Puff eröffnen. Das überlebe ich nicht. Vor allem überlebt es unsere Partei nicht. Wir können heute auf noch gleich unsere Auflösung bekannt geben. Hans, ich hab das nicht gewusst, das muss man doch glauben. Die zwei Frauen, die haben mich überrumpelt. Ja, also das kann ich wirklich voll bestätigen. Jetzt verstehe ich erst, was diese Frau Glitschek gemeint hat, wie es gesagt hat, dass aus unserer Schule eine Puff! Du, da steht Haus der Träume und Leidenschaften. Du kommst gestresst und gehst entspannt. Sag ich doch, Puff! dass aus unserer Schule ein gewisses Etablissement. Oh, mein Harald, ein Etablissement ist ein Puff. Aber bitte, wenn der Etablissement besser gefällt, auf den Begriff können wir uns gern einigen. Dass das ein ein Dings werden soll, das hätte ich doch nie für möglich gehalten. Wenn ich das geahnt hätte, dann war ich doch nie auf die Idee gekommen, dass ich mir auf diese Ruckzuck Limited und KKG. ja, einlass. Wenn ich dir das glaubt, nützt dir das gar nichts. Verzeih das einmal lieber deinem Gemeinderat. Der will ja gar nicht dort hingehen. Kann ich ja gleich auswandern. Das heißt, wenn du überhaupt aus dem Dorf rauslassen. Das wird schon das Exkursionskomitee vom Gemeinderat sein. Wenn dann schon als Exekutionskommando. Schmarrn, so früher sind doch deine Saufkumpanen noch gar nicht auf die Füße. Du beschützt mich aber, oder? Jetzt hör doch endlich einmal mit deinem Schmarrn auf. Lass uns lieber überlegen, wie wir aus den Schlamassel wieder rauskommen. Also, komm rein, Papa. Guten Morgen.
der fängt ja schon gut an. Ja. Du kannst wenigstens so tun, als dass dich freuen. Mein Schwiegervater, der hat mir gerade noch gefällt. Hallo, Schwiegerpapa. Morgen, mein Lieber. Guten Morgen, Herr Stadtfeld. Ah, der Herr Meier, guten Morgen. Na, was für ein herrlicher Tag heute, gell? Ja, und was für eine freundliche Begrüßung. Also sag einmal, Papa, hast du schon was getrunken oder geht's dir nicht gut? Weder noch. Ich hab die Zeitung gelesen. Und hab mich selten so amüsiert wie diesmal. Papa, bitte. Ja, was ist? Darf er mich niedersitzen oder soll ich auch wieder gehen? Na ja, ist ja schon gut, ist ja schon gut. Doch, Bitte. das eh. Sag einmal, bleibst du länger? Wieso? Ich bin doch nicht der Nikolaus, der nur die Geschenke abgibt und gleich wieder abhaut. So ist er, mein Schwiegervater. Immer einen flotten Spruch auf die Lippen. Harald, du weißt ja, dass ich nie viel von dir gehalten hab. Weder als Schwiegersohn noch als Bürgermeister. Aber das hätte ich dir nicht zutraut. Von Tausenden von Bürgermeistern bist du der Einzige, der sowas fertig bringt. Also sag einmal, bewunderst du ihn jetzt oder nimmst du ihn auf den Arm? Beides, Anna, beides. Du sag, hast du wenigstens als Bestechung ein paar freie, ja weißt schon. Das war ja noch das Schöne. Josef, bitte, sowas darfst mir du zutrauen. Mei, sogar zu dem ist er zu blöd. Du, ich darf für dich einspringen. Ausnahmsweise. Schwiegervater, ich habe keine Ahnung gehabt, was für ein Etablissement. da draus werden soll. Ich bin hinters Licht geführt worden. Ja, mit gewichtigen Argumenten. Ja, ich weiß schon. Ich bin auch nicht umsonst da. Harald, ich möchte dir mitteilen, dass heute noch jemand kommt, der dir bei der Lösung deiner Probleme behilflich sein kann. Du kennst jemanden, der mir helfen kann. Jawohl. Das war ja mal ganz was Neues. Du, in deiner Situation sollst nicht allzu wählerisch sein, gell? Mein Schwiegervater, der kennt höchstens jemand, der mir noch mehr in die Scheiße hineinreibt. Nicht schon wieder. Oh mei, das kann ja halt noch heiter werden. Ja, wenigstens ist einmal was los in eurem Fadennest. Morgen. Ja, Kind, was ist denn los? Oh, Mama, hast du Schmerztabletten und einen Eisbeutel für mich? Ja, was hast du denn angestellt? Ich hab gestern eine längere Unterhaltung mit dem Flaschengeist gehabt und ihn dann selbstlos aus seiner Gefangenschaft befreit. Na, jetzt fängt die auch schon so. So, ich hol dir Tabletten und einen Eisbeutel. Ja, mir bitte auch. Mein grüß dich, Opa. Oh, schön, dass du da bist. Oh. Entschuldige bitte meinen Zustand. Grüß dich, meine Lieblingsenkelin. Wenigstens eine, die sich freut, dass ich da bin. Grüß dich, Gabi. Du, alles in Ordnung? Naja, langsam geht's wieder. Wie es mir geht, interessiert ja scheinbar niemanden. Sag einmal, ist irgendwas passiert oder warum ist das so ein Auflauf? Ja, da, geh her, lies selber. So. Einmal für den Herrn Williams. Das kann man auch ein bisschen sanfter machen. Und einmal für den Mr. Flaschengeist. Oh, Mama, nicht so ruppig. Und vor allem nicht so laut. Oh, mein Madel. In deinem Alter habe ich das Eis am Morgen danach nur zum Kühlen vom Wodka hergebracht. Oh, Entschuldigung, ich will nicht stören. Ich darf mich dann verabschieden. Die Rechnung vom Zimmer zahlt dann die Frau Klitschek. Halt, Hans, halt fest! Die ist von dem Bumsverein, ja, von der Investmentgesellschaft Bumsfallerer. Lass nicht davon! Halt keinen Schritt, Frau Pumps. Also jetzt geht's aber los, hä? Wo ist die Yvonne? Und vor allem, wo sind die Verträge? Keine Ahnung. Ach, mein, hören Sie, ich hab mit der ganzen Sache überhaupt nichts zu tun. Ja, ich hab bis gestern die Frau Klitschek ja noch nie gesehen gehabt. Ich bin zwar noch nicht ganz nüchtern, aber den Schmarrn können Sie von mir als Ihrer Großmutter verzeihen, aber nicht mir. Papa, das ist jetzt nicht wahr, oder? Sag bitte, dass der Artikel da bloß ein Scherz ist. Na, Gabi, das ist er nicht. Also, Papa,
Schule verkaufen, das ist Ursache. Aber das geht ja wohl entschieden zweit. Ich bin von den Frauen hintergangen worden. Man hat mich zu der Unterschrift genötigt. Ach, wie hat man die denn genötigt? Mit lebenslänglich freiem Eintritt? Jetzt fang du auch noch mit so einem blöden Dahergerede an. Also mit so einem Vater, da ist mein Ruf als Lehrerin schon ruiniert, bevor ich überhaupt richtig angefangen hab. Schluss jetzt! Jetzt benehmt euch einmal wie normale Menschen. Nicht so laut. Also, Sie müssen jetzt schon zugeben, dass Ihr Verhalten ein bisschen seltsam ist. Ja, auf der einen Seite, da suchen Sie diesen Schubert, Alfred. ja, den bei uns niemand kennt. Ja, oder hat einer von euch den Namen schon mal gehört? Nie gehört. Ja, ich hab's kapiert, ist gut, der Alfred ist nicht da. Ja, und auf der anderen Seite, da stellt sich die Frau Klitschek als Ihre Assistentin vor und jetzt behaupten Sie, dass Sie es gestern erst kennengelernt haben. Ich kann das alles erklären. Auf die Erklärung bin ich einmal gespannt. Ja, also, wie die Frau Klitschek und ich gestern da herin allein waren, da hat mich dann gebeten, dass ich sie und ihren Mann begleite. Ach, und das haben Sie einfach so gemacht? Weil ich bin pleite. Sie hat mir 200 € in die Hand gedruckt und hat mir dann versprochen, dass sie mir nach der Suche nach meinem Alfred hilft. Und da haben Sie spontan ja gesagt. Leichter Job. Ich hab doch gedacht, dass es nur um ein Geschäftsessen handelt. Ich hab doch nicht wissen können, dass sie einen Mann besoffen machen will, nur dass sie die Unterschrift von ihm kriegt. Ich hab's gewusst, du hast unterschrieben. Das ist die Wahrheit, das müssen Sie mir bitte glauben. Sie brauchen auf nicht glauben, dass Sie mich zweimal innerhalb von 24 Stunden hinters Licht führen können. Das will ich doch gar nicht. Ich will doch nur meinen Alfred finden. Ja, die Tränen, die können Sie ja noch sparen. Hans, sperr's in den Keller, wir rufen Polizei. Warum denn solche Umstände? Wir können es doch gleich dort teeren und federn. Gabi, jetzt übertreib nicht. Das ist meine Enkelin. Keine halben Sachen nicht. Gabi, ich bin stolz auf dich. Papa, bitte jetzt. Ja, schon gut, Mama. Das war doch bloß ein Spaß. Entschuldigung, das war nicht so gemeint. Ich glaube, ich blicke jetzt durch bei Erna. Ja, Jessica, also beziehungsweise die Frau Lange, die sagt scheinbar wirklich die Wahrheit. Was hat das ausgerechnet von Erna? Du kannst ruhig du und Gabi zu mir sagen. Darf ich mir das noch mal überlegen? Also, ich habe gestern ein bisschen im Internet recherchiert und ich glaube, ich weiß jetzt, wer der Alfred Schubert ist. Und ich glaube, dass er wirklich bald der Auftaucher wird. Jetzt fangt die auch noch mit dem Schmarrn an. Aber was, der kommt daher? Darf ich noch mal kurz ins Bad? Bitte entschuldigen Sie mich kurz. Also dieser Albert muss ja ein Superheld sein. Oh ja, das ist er. Sag mal, Harry, ist das dein Aktenkoffer? Der meine hat einen Aufkleber drauf. Das ist mein Aktenkoffer. Ja, ich darf doch noch mal. Danke. Uiuiui, ist die durcheinander. Naja, also kann uns denn dann dieser Schuhdings da wenigstens helfen, wenn der auftaucht? Keine Ahnung. Also mit dem Verkauf von der Schuhe hat er jedenfalls nichts zum da. Oder vielleicht doch? Das hilft alles nichts. Wir werden mir jetzt irgendwie ein bisschen frisch machen müssen. Ein bisschen ist gut. Du brauchst ein Vollbad. Ja, ich gehe mal kurz ins Bad. Ja, hast recht, Harry. Weil bei seiner eigenen Hinrichtung soll man immer einen guten Eindruck machen. Gell? Ich tue die für warm anziehen, gell, in doppelter Hinsicht. Halt! Du gehst nicht ins Gästebad, gell? Unser Bad ist im 1. Stock. Ja, die Lange restauriert sich gerade da drin. Ja, gut, dass dir das neu gefallen ist. Ich gehe dann einmal ins Dorf und versuche die Stimmung in der Bevölkerung ein bisschen zu beruhigen. Hansi, aber sag bitte alle, dass das alles ein Missverständnis war und ich werde es heute auf die Nacht in der Gemeinderatssitzung aufklären. Auf die Aufklärung bin ich neugierig, du Rotlichtbürgermeister, du. Ja, bis heute auf die Nacht wird mir schon noch was einfallen. Ja, das muss aber ein verdammt guter Einfall sein, mein Lieber. Hallo? Hey, Bruderherz! Ich hab gewusst, dass du noch kommst. Ja, Andi, schön, dass du da bist. Komm Mama, her. grüß dich. Grüß dich. Ja, Opa, grüß dich. Grüß dich, Andi. Schön, dass ich dich einmal wieder sehe. Endlich sind meine zwei Lieblingsenkel auf einen Haufen. Der Herr Sohn lässt sich einmal wieder blicken. Wäre der höchste Zeit. Ja, besonders jetzt, wo die Zeit langsam abläuft. Gell?
aber du bist ja bestimmt nicht bloß gekommen, um deine Familie zu besuchen. Ach, Harald, jetzt freu dich halt erst einmal, dass der Andi überhaupt da ist. Hm? Naja, Papa, du hast schon recht. Also, ich bin wirklich nicht bloß auf Besuch da. Gell? Das Ganze ist ein bisschen eine komplizierte Angelegenheit. Verstehe, brauchst halt ein Geld, ne? Anna, klär du das wie viel, ich hab halt keinen Kopf für komplizierte Angelegenheiten. Nein, Geld brauche ich keinen. Hey, Bruder, ich freue mich jedenfalls, dass ich dich mal wieder sehe. Ja, ich will auch. Alfred, was machst du da? Jessica, was machst denn du da? Wo kommst denn du auf einmal her? Mit mir hast du jetzt wohl nicht gerechnet, ha? Der Herr Sternekoch macht einen auf Macho. Ja, vor kurzem da posiert er noch mit mir. Und auf dem Land, da war dann schon die nächste. Ich glaube, da liegt ein Missverständnis vor. Ein Missverständnis nennt man das jetzt also? Ach, so hab ich aber auch. Jetzt mal ganz langsam. Der Kleine, da ist mein Bruder. Klar, ganz klar, sonnenklar. Ja, deshalb heißen da Herrin ja alle Müller und nicht Schubert. Also jetzt Moment einmal. Das ist mein Sohn, der Andi Müller. Geh, was soll denn der Blödsinn? Das ist mein Freund. Also, beziehungsweise mein Ex-Freund, Alfred Schubert. Ja, das stimmt beides. Ja, freilich. Wie hast du das rausgefunden? Im Internet und dann eins und eins zusammengezählt. Du hast zwei Namen? Alfred Schubert ist mein Künstlername. Was? Künstlername? Also geh, du bist doch ein Koch und kein Filmstar. Naja, Mama weißt, Müller. Ein Allerweltsname. Mein Verleger, der hat mir zu einem Künstlernamen geraten. Ja, und der Schubert hat sich dann mein zweites Kochbuch viel besser verkauft. Ja, und wenn ich ein Schaukochen veranstalte, kommen auch viel mehr Leute. Was? Bloß wegen dem Namen? Ja, aber meine Worte, Anna. Meine Worte. Ja, ich hab dir schon vor 30 Jahren gesagt, so was Gewöhnliches wie einen Müller heiratet man nicht. Opa! Alfred oder von mir außer Andi. Du hast es nicht einmal für nötig gehalten, mir deinen richtigen Namen zum Song? Das ist ja super. Naja, irgendwie hat sich nie der richtige Zeitpunkt ergeben. Männer. Du, aber jetzt sag mir bitte einmal ehrlich, warum hast du alles stehen und liegen lassen und bist dann da hergefahren? Ja, also das darf mich jetzt auch interessieren. Zuerst einmal müsst ihr wissen, dass ich meine Arbeit als Koch im Hotel aufgegeben habe und jetzt für unseren Verband arbeite. Ach so, ja, da hört man ja interessante Ja, Neuigkeiten. Ja, unsere Innung. wenn die ich ist da mal ganz- kurz unterbrechen darf, weil bis nämlich der Andi zum Punkt kommt, ist Nachmittag. Und ich hab euch was ganz Wichtiges zum Sagen. Ja? Den Aktenkoffer, den ich gerade ins Bad mitgenommen hab. Das ist gar nicht mein Aktenkoffer, Sondern? der von der Frau Klitschek, den ich irrtümlich vertauscht hab. Und so wie es ausschaut, hat jetzt sie den von ihrem Mann und ich hab ihren. Das heißt also, alle Verträge sind da im Haus. Im Aktenkoffer von der Frau Klitschek, der wiederum im Bad steht. Ja, aber das heißt doch, wenn wir diese Verträge jetzt vernichten, dann ist die Schule gar nicht verkauft. Genau das will ich damit sagen. Tja, dann wird's wohl nichts werden mit meinem Besuch in diesem Haus der Träume. Aber vielleicht sollten Sie jetzt zu Ihrem Mann gehen und ihm erzählen, Oh, nein. Dem verraten wir erst einmal nichts. Der soll ruhig noch ein bisschen leiden für den Blödsinn, den er angestellt hat. Ja gut, damit der zwar das Haus der Träume und Leidenschaften gestorben sei, aber der Verkauf von der Schule steht doch immer noch an. Deshalb bin ich doch so schnell hergekommen. Ich hab da nämlich eine grandiose Idee. Was für eine Idee? Jetzt passt mir auf. Ich will zwar kein Haus der Träume und Leidenschaften machen, aber ich will einen Tempel der Lust eröffnen. Einen Tempel der Lust? Bravo, pur bravo. Bei diesem Unternehmen bin ich dabei. Hallo Yvonne! Oh, Mensch, Jessica, bist du wahnsinnig? Was fällt dir ein, mich so zu erschrecken? Oh, du entschuldige, das war keine Absicht nicht.
Habe ich dich bei irgendwas Wichtigem gestört? Was willst du überhaupt noch hier? Suchst du immer noch diesen Alfred? Wolltest du mir nicht eigentlich bei der Suche behilflich sein? An deiner Stelle würde ich lieber die Flucht ergreifen, bevor dich jemand von hier zu dem Dorfpranger schleppt. Da bist du auf der falschen Fährte. Du, die meisten der Familie, die haben mir ja schon direkt ins Herz geschlossen. Ach, tatsächlich? Da wäre ich mir an deiner Stelle nicht so sicher. Du, sag einmal, was suchst du eigentlich? Vielleicht den Aktenkoffer da? Ist das deiner? Stell dich doch nicht so blöd. Du weißt doch ganz genau, dass das mein Aktenkoffer ist. Bist du dir da auch ganz sicher? Der Bürgermeister hat nämlich so einen ähnlichen. Und der ist schließlich schon seit in der Früh da gestanden. Ja, logisch. Weil du ihn ja mitgenommen hast, du dumme Kuh. Also die dumme Kuh bist ja wohl selber. Gib sofort den Koffer her. Ich gehe ja gar nicht ein. Hab ich euch, ihr kommt's mir halt nicht aus. Herr Müller, das, was Sie vorhaben, ist gar nicht mehr nötig. Halt! Das wird sich alles klären. Sie werden sehen. Das wird sich sehr schnell klären. Das werden Sie jetzt vor gleich sehen. Ich dachte, die Mehrheit hat dich hier fest ins Herz geschlossen. Stimmt, aber er gehört eindeutig zur Minderheit. Ja, das hätte ich mir gleich denken können. Stehen bleiben! Oh. Und Sie geben mir jetzt auf der Stelle den Aktenkoffer. Vorsicht! Hä? Ich trage den schwarzen Gürtel. Meine ist braun. Herr Müller, wer hat die holt ja da hoch. Niemand. Das kann ich auch allein. Ihr habt's mir ganz schön verarscht, ihr falschen Schlangen, ihr. Aber Harald! Nenn mich nicht Harald. Ja, deine Freunde nennen dich ja Harry. Aber mit falscher Schlange meinst du doch nicht etwa mich, Harry? Dich ganz besonders. Gegen dich ist ja eine giftige Kobra nur das reinste Blindschleicherl. Da muss ein Missverständnis vorliegen. Wir haben doch gestern ganz einvernehmlich den Vertrag unterzeichnet. Deine Gemeinde ist den alten Schuppen los und bekommt dafür 1,5 Millionen Euro. Ja, aber da hab ich noch nicht gewusst, dass du daraus ein Freudenhaus machen willst. Ach, wer wird denn gleich so ein Wort benutzen? Ich nenne das Haus der Träume und Leidenschaften, Harry. Von mir aus, die Leute im Dorf nennen das auf jeden Fall Puff. Yvonne, du hast mich ganz schön aufs Kreuz gelegt. Ich brauch die Verträge. Aber Harald, ich weiß wirklich nicht, was du willst. Was hättest du dir denn unter Haus der Träume und Leidenschaften vorgestellt? Jedenfalls nichts, wo man Liebe für Geld kriegt. Nun ja, umsonst ist der tot. Ja, und der kostet's Leben. Und mich heute noch Amt und Würden. So, Harald, jetzt nimmst du mal diese Gutscheine. Dann sieht die Welt gleich wieder ganz anders aus. Was denn für Gutscheine? Was sind denn das für Gutscheine? Damit hast du 10-mal freien Eintritt in unser Haus der Träume und Leidenschaften. Darin inbegriffen ist natürlich... Das will ich überhaupt nicht wissen. Ja, dann lass dich überraschen. Wolltest du mich gerade schmieren? Ach, Harald, tu doch nicht so scheinheilig. Bestechung ist für dich als Bürgermeister doch nichts Neues. Was? Du gibst mir jetzt auf der Stelle die unterschriebenen Verträge zurück. Oh nein, das werde ich bestimmt nicht tun. Stehen bleiben? Herr Müller, lasst uns das gut sein. Gut, machen wir's anders. Die Verträge. Aber was soll denn das? Du gibst mir jetzt auf der Stelle die unterschriebenen Verträge zurück oder ich behalte deine Assistentin da. Na dann, viel Spaß mit meiner Assistentin. Tschüss, Blondie. Das gibt's doch nicht. Jetzt haut die einfach ab und lässt ihre Mitarbeiterin im Stich. Aber die kommt schon wieder. Freilich haut die einfach ab, weil ich nämlich gar nicht ihre Mitarbeiterin bin. Ja, für wie blöd halten Sie mich eigentlich? Also wenn ich an gestern zurückdenke, für ziemlich blöd. Und jetzt lassen Sie mich los. Das darf ja da so passen. Sie bleiben da. Freilich bleibe ich da. Ich will doch gar nicht weg. Ja, dann werden Sie ja nichts dagegen haben, wenn Sie im Keller auf die Frau Glitschek warten. Ja, aber da im Wohnzimmer war es mir eigentlich lieber. Ja, das kann ja so passen. Herr Müller, jetzt hört's doch mal auf mit dem Schmarrn.
Ich bin Ihre zukünftige Schwiegertochter. Ja, freilich. Und ich bin der zukünftige Bundeskanzler. Herr Müller! Danke recht schön, dass du mir geholfen hast. Aber Mama, das ist doch selbstverständlich. Wem rufst du noch? Die Reporterin, die Tamara Ziegler heißt diese Buchstabenverdreherin. Ja, du bist aber gut informiert. Ne? Ja, wer lesen kann, ist klar im Vorteil. Ja, kluge Mama. Ja, grüß Gott, Frau Ziegler, mein Name ist Schubert. Ja, Alfred Schubert. Ich habe mit großem Interesse Ihren Artikel in der Zeitung gelesen und ich hätte da noch ein paar interessante Details für Sie. Über die Bestechungsvorwürfe. Genau, Frau Ziegler, über die Bestechungsvorwürfe. Aber was heißt Bestechung? Der reinste Korruptionssumpf. Ja, von mir aus können wir uns gleich treffen. Na, ich hol Sie mit meinem Wagen vor der Redaktion ab. Genau, wir fahren an einen ruhigen Ort. Passt schon. Ja, in 10 Minuten stehe ich vor Ihrer Tür. Ne? Wo soll denn der ruhige Ort sein? Ja, da. Na, also das ist jetzt nicht der Ernst. Ja, warum denn nicht? Du, für eine gute Story geht die doch überall hin. Außerdem musst du ja nicht direkt wissen, wo ich mit dir hingehe. Ja? So, ich bin dann kurz einmal weg. Ja, hoffentlich klappt es so, wie du und deine Schwester euch das vorstellt. So, das wäre erledigt. Aber, was hast du denn jetzt wieder angestellt? Ich habe die Wende eingeleitet. Ab jetzt können wir wieder positiv in die Zukunft schauen. Wenn du positiv in die Zukunft schaust, leidest du entweder unter Realitätsverlust, Wahnvorstellungen oder Bildungsdefizit. Wer hat das Wasser abgestellt? Ich bin vollkommen unschuldig. Also wenn das deine positiven Maßnahmen sind, dann hast du wirklich einen an der Waffe. Papa, ich finde es jetzt langsam nicht mehr witzig. Genau. Ich schließe mich den Ausführungen meiner Enkeltochter an. Du, übrigens brauchst du den Morgenmantel noch. Der hält nämlich gerade so meinen Stil. Gabi, nicht in den Keller! Sag einmal, spinnst denn du? Du kannst doch der Gabi nicht schon wieder das Wasser abtrennen. Und ich muss, brauche ich nicht waschen. Ja, doch, natürlich, Papa. Schön, dass dir das so wichtig ist. Du Schwiegervater, den Morgenmantel, den schmeißt bitte in den Wäschekorb, wenn du geduscht hast. Ja. So, ich hab das Wasser nicht abtrat. Nein, das war bestimmt die Lange. Die Jessica Lange, die war das. Sag einmal, Papa, wieso sperrst du Jessica in den Keller? Frau Müller, bitte beschützen Sie mich vor Ihrem Mann. Der trat ja vollkommen durch. Ich hab damit nichts zu tun. Und ich kann auch nichts machen. Ich bin bloß auf Besuch da. Man konnte wirklich keine 5 Minuten allein lassen. Ja, jetzt beruhig dich wieder. Lasst es nicht davon. Sie ist meine Geisha. Sie ist was? Er meint Geisel. Die Gescha bin ich. So. Papa, das ist alles anders, wie du meinst. Pfiffkas, das ist ganz genau so, wie ich denke. Ich werde Sie bei der Frau Klitschek gegen die Verträge eintauschen. Papa, die Jessica ist nicht die Assistentin von der Frau Klitschek. Ja. Sie ist deine zukünftige Schwiegertochter. Hat's euch das auch noch verzeiht? Ja, das hat's. Und sie hat sogar recht. Mei, Herr Müller, haben Sie es jetzt endlich verstanden? Ich bin auf Ihrer Seite. Und ihr zwei, ihr glaubt ihr das auch noch? Ja, mir glaubt ihr das. Und du kannst das ruhig auch tun. Oh, ihr Ahnungslosen. Was meint ihr, wo unsere Gemeinde stehen würde, wenn ich immer an jeden Schmarrn glaubt hätte? Am Abgrund, so wie jetzt. Papalapap. Mit ihr als Geisha sind wir jedenfalls schon einen großen Schritt weiter. Ich sperre sie jetzt in die Besenkammer, damit sie nicht mehr weglassen kann. Oh ja, ich war einmal ein guter Tennisspieler. Ich komm dann vorbei. Mama, was soll denn das? Das kannst du doch nicht zulassen. Endlich wärst vernünftig. Frau Müller, machen Sie heute was. Keine Sorge, ich weiß schon, was ich mache. Ich hol dich in 5 Minuten wieder raus. Na los, jetzt auf geht's. Tu doch, was du nicht lassen kannst. Weg
Weglaufen ist zwecklos. Es bringt wahrscheinlich nichts, wenn ich einer verspricht, dass ich gar nicht weglaufen will, oder? Vollkommen richtig. Zwecklos. Hab ich mir gedacht. Wahnsinn. Wahnsinn. Ich kann mich nicht erinnern, dass ich in dieser Familie schon mal so viel Spaß gehabt habe wie die letzten 2 Tage. Papa, jetzt komm, jetzt stell die Schnapsflasche wieder zurück. Du, das ist eine lebenserhaltende Maßnahme. Mir ist kalt. Na, wach nur, Papa. Du wirst gleich eine Überraschung erleben, dass der Hören und Sehen vergeht. Nein, bitte, keine Überraschungen mehr. Davon habe ich heute schon mehr wie genug gehabt. Meine Enkelin, immer noch einen draufsitzen. Ah. Bitte zieh dir jetzt einmal was an, bevor du nur einen Tod holst. Ach so, ja, da hast du eigentlich recht. Diesen Gefallen sollte meinem Schwiegersohn noch nicht tun. Ja. Ich meine, dieser Morgenmantel war ja sicher sehr teuer, gell? Aber ist ein dünner Fetzen, so wie der war. Lauter Wahnsinnige und ich mittendrin. Ach, du bist das. Und, wie schaut's aus? Geht's dir schon wieder ein bisschen besser? Ja, ich darf sagen, es geht aufwärts. Ja, das hat der Spatz auch gesagt, wenn die Katze über die Stirn aufgetragen hat. Wunderbar, das freut mich aber für dich. Wie ist die Stimmung? Ich hab schon mal ein bisschen gehabt. Ich meine in der Bevölkerung. Ach so, naja, ich hab mich mit den anderen Gemeinderäten getroffen und wir haben uns überlegt, wie wir, besser gesagt, wie die Gemeinde wieder aus dem Schlamassel rauskommt. Ja, da braucht ihr euch keine Gedanken machen, das könnt ihr getrost mir überlassen. Ich bin der Bürgermeister und ich habe alles im Griff. Auf dem sinkenden Schiff. Du, die anderen Dinge aber ganz anders drüber. Ihr werdet euch alle noch wundern. Von deinen Wunder haben wir schon langsam die Schnauze voll. Ein für alle Mal. Ich übrigens auch. Hab ich was verpasst? Ja, einiges. Zu was für Überlegungen seid ihr gekommen? Kurzum, du musst zurücktreten. Bravo! Aber davon werden die Verträge auch nicht rückgängig gemacht. Davon nicht. Ja, von was dann? Ja, man müsste die halt für die letzte Zeit für unzurechnungsfähig erklären lassen. Ja, dann ist der Vertrag gegenstandslos. Ja, das ist ja weiters kein Problem. Ja, aber so wirklich zurechnungsfähig warst du noch nie. Dass dir so ein Schmarrn gefällt, das war ja logisch. Sag einmal, ist das mein Trainingsanzug? Ja, der ist gar nicht so schlecht. Bloß nicht meine Farbe. Sag einmal, hast du einen an der Klatsche? Was? Ja, ich bin von diesen 2 Frauen hintergangen worden, das gebe ich gern zu. Aber deswegen bin ich ja noch lange nicht unzurechnungsfähig. Du sollst doch bloß so tun. Schau, wenn du nachher zum Beispiel jetzt gleich aufs Dach auf dem First vom Rathaus aufhuckst, gell? Einen Cowboy-Hut aufhuckst und so dort dass du wirst reiten darfst, ungefähr so. Ja, genau so. Dann kriegt das auch jeder mit. Ja, da muss doch auch jeder einsehen, dass du bei der Vertragsunterzeichnung nicht zurechnungsfähig gewesen sein kannst. Und dann singe ich bloß noch Bonanza. Ja, genau. Fürs mit meiner Schreckschusspistole nochmal. Genau so. Du verstehst mich. Ja. Und dann holen sie mich mit dem Zeisalwagen ab und bringen mich in die geschlossene. Nein, du musst nachher durch, aber glaub mir, das dauert nicht lang. In einem halben, spätestens in 2, 3 Jahren bist du wieder daheim. Also so viel Sparen habe ich in meinem Lebtag noch nicht gehört. Du, unser Regionalfernsehen steht schon parat. Die bauen gerade die Kameras direkt vom Rathaus auf. Das wird die Birgit sein. Weißt, die bringt die Cowboy-Klamotten von ihrem Mann vom letzten Fasching. Und, was für einen Schmarrn heckt ihr schon wieder aus? Also schön langsam frage ich mich wirklich, wer da herin für unzurechnungsfähig erklärt werden sollte. Hallo, Jungs. Na, ist Frau Klitschek schon wieder auftaucht? Ja, wie schaust denn du aus? Du Fasching ist bei noch nicht, gell? Okay, Hans, das ist doch kein Faschingsoutfit. Das ist meine Berufskleidung. Na, wie wär's mit uns zwei? Kommst mit, Bubi? Du saugst ja aus, wie wenn's, also als ob du... Als ob ich in
Zukunft in der Schule arbeiten tät. Und genau aus dem Grund möchte ich jetzt auch mit der Frau Glitschek einmal ein erstes Vorstellungsgespräch führen. Ja, verrückt. Sag mal, spinnst du? Das darf ja wohl nicht wahr sein. Also ich finde, dass man die Tatsachen ins Auge schauen muss. Naja, mit dem Verkauf von der Schule verliere ich ja meinen eigentlichen Arbeitsplatz. Tja, da muss man sich halt nach Alternativen umschauen. Alternativen? Ja, aber du ziehst jetzt auf der Stelle diesen Fummel da aus. Oh mei, wenn's das bisschen auch noch auszieht, da ist ja nachher gut. Jetzt sag halt du auch mal was. Also, Gabi, meinst du, dass dieses Haus der Träume und Leidenschaften so jemanden mit Erfahrung, so wie mich, brauchen kann? So, Anna! Ja, so für Notfälle als Springerin. Ja, so als Einspringerin, wenn Not am Mann, an der Frau ist. Irgendwie kann ich im Augenblick überhaupt keinen klaren Gedanken mehr fassen. Oh, Gutscheine fürs Haus der Träume und Leidenschaften. Und gleich so ein Haufen. Da werden wir uns in Zukunft öfter sehen, Das ist nicht so, wie es ausschaut. Die sind nicht von mir. Hans, keine Angst. Ich verzeih deiner Frau schon nix. Diskretion wird bei uns groß geschrieben. Der Bürgermeister hat vorgesagt, wir kriegen eine Tiefgarage. Da kannst du völlig diskret und unbemerkt... Bist du narrisch, Gabi? Du kannst doch nicht überall... Also ich werde mir in Zukunft meine Kunden auch nicht immer auszuerkennen. Übrigens, das soll ich dir von der Birgit geben. Ah, das wird das Cowboy geworden sein. Oh, schau her. Und? Wie schaut's aus, Harry? Unter den gegebenen Umständen, da ich sagen, rauf aufs Rathaus. Endlich wär's vernünftig. Aber weißt du was? Wir gehen jetzt in euer Schlafzimmer und dann schauen wir, ob dir das Cowboy-Gewand überhaupt passt. Unser Recht ist gutes Recht, Bonanza. Unser Land ist gutes Land, das verlässt man nie. Tag für Tag, Nacht für Nacht, kämpfen Hand in Hand. Tag für Tag, Nacht für Nacht, bauten sie das Land. Unser Recht ist gutes Recht, Bonanza. Unser Land ist gutes Land. Der Papa, der hat mir das tatsächlich abgenommen. Ich fass nicht. Also lange heute ist mein Zwergfell nicht mehr raus. Na, Gabi, meinst du nicht, dass das ein bisschen übertrieben war? Geh von wegen. Der Papa, der soll ruhig nur ein bisschen leiden. Ja, genau. Sag einmal, wo ist denn eigentlich Jessica? Um Gottes Willen. Die habe ich ja ganz vergessen. Die ist ja noch in der Besenkammer eingesperrt. Jetzt stellen Sie einen doch nicht so an. Sind Sie verrückt? Keinen Fuß setze in das Haus. Der Herr Müller, wenn mich da sieht, der bringt mich um. Nur keine Angst, ich beschütze Sie. Beschützen, das fühlt sich aber ganz anders an. Ui, eine Rothaarige. Weil wenn ich nur 14 Tage jünger war. Ich warne Sie. Morgen steht in der Zeitung, Reporterin wurde entführt. Andi, mein Andi, gut, dass du da bist. Ja, Jessie, wo kommst du denn her? Aus der Besenkammer. Und wo ist der Boris Becker? Wie schaust denn du aus? Ich hab gleich ein Bewerbungsgespräch mit der Frau Glitschek. Was? Das kann ja tatsächlich noch interessant werden, da herin. Also, Tochter des Bürgermeisters wechselt die Stellung. Das Gewerbe. Geschmarren. Das hat's doch bloß am Papa erzählt, damit sie shoppen können. Und ihr wisst es noch, glaubt er? Mann, ist das geil. Wo ist denn der Papa eigentlich? Mit dem Hans im Schlafzimmer. Ja, also wenn ich das richtig verstanden hab, dann geht der Papa Maschkara als Cowboy. Nicht so schnell, da komme ich ja gar nicht mehr mit. Also, Bürgermeister tauscht Schreibtisch mit Sattel. Frau Ziegler, Sie sollen nicht schreiben, sondern schön dasitzen und zuhören. Verstanden? Also gut, bitte, wenn Sie unbedingt drauf bestehen, dann bleibe ich halt noch ein Weilchen.
Wenn wir jetzt Glück haben, dann ist das die Frau Ruckzuck Limited. So, ja, kommen Sie nur rein. Na, kommen Sie nur rein, trauen Sie ja mir. Na nu, bin ich hier auf einmal willkommen. Oh, hier ist ja mächtig Betrieb. Hallo. Ja. Frau Ziegler, Sie auch hier? Ja, aber ich betone nicht freiwillig, nicht freiwillig. Ich bin hierher entführt worden. Der Herr Müller hat mich gewaltsam hierher gebracht. Und wer sind Sie? Gabi Müller, Sie kennen mich doch. Ach ja, stimmt, die Tochter des Hauses. Ja, in dieser Aufmachung habe ich Sie gar nicht wiedererkannt. Tja, ich passe mich den neuen Gegebenheiten an und orientiere mich beruflich um. Sehr witzig. Auf den Arm nehmen kann ich mich selbst. Ja, und du bist auch noch hier. Freilich. Und mein Alfred habe ich auch gefunden. Hallo, ich bin der Opa. Jessica. Aber das interessiert momentan niemand. Ich denke, ich habe dich unterschätzt. Du bist viel gerissener, als ich dachte. Oha, das klingt ja richtig nach einem Kompliment. Hättest du nicht Lust, für unsere Firma zu arbeiten? Unsere Investmentgesellschaft braucht Leute wie dich. Ja, dann könnte ich vielleicht auch meinen Job behalten. Und was für eine Gegenleistung erwartest du dann von mir? Das weißt du ganz genau. Als ich vorhin den Koffer mitgenommen habe, habe ich es versäumt, sofort hineinzuschauen. Das habe ich leider erst später gemacht. Und dann hast du festgestellt, dass die Verträge fehlen. Allerdings. Also, wie schaut's aus? Ein Job in unserer Firma gegen die Verträge? Wenn ich die Verträge nicht bringe, verliere ich meinen Job. Jetzt einmal ganz langsam. Ich würde sagen, du hörst jetzt erst einmal den Vorschlag von meinem Freund an. Ich darf mir vorstellen, ich bin der Andi Müller. Und mein Künstlername ist Alfred Schubert. Ach, Sie sind Autor. Naja, eigentlich bin ich Koch und ich schreibe nebenbei Kochbücher. Ja, und was hat das mit mir und der Schule zu tun? Ich arbeite seit kurzem für unseren Kochverband. Wir sind gerade dabei, eine Kochschule für die Weiterbildung von Köchen aufzubauen und suchen dafür noch die geeigneten Räumlichkeiten. Dabei sind wir auf die Schule da im Ort gestoßen. Tja, da bin ich Ihnen wohl zuvor gekommen. Moment, wir suchen eigentlich noch jemanden, der sich an der Sache beteiligt. Ach, verstehe. Sie stellen sich vor, unsere Investmentgesellschaft kauft die Schule, baut sie gemeinsam mit dem Verband um und beide ziehen gemeinsam den Nutzen daraus. Lohnt sich sowas überhaupt? Naja, es werden ständig 20 Köche da sein und pro Tag müssen sie 200 € bezahlen. Ja, das klingt gar nicht schlecht. Und wenn ich das Geschäft nicht machen möchte? Ja, dann gehen sie leer aus. Deine Verträge gibt's nimmer. Also gut, ich telefoniere mit meinem Chef und bin gleich wieder da. Hoffentlich geht das gut aus. Ist schon mal gut angegangen. Sag mal, Adam, wie komme ich denn überhaupt drauf aufs Dach von unserer Ranch? Vom Rathaus. Keine Angst, Hoss. Da gibt es eine Dachluke. Ja, von da aus kannst du dann auf den Giebel klettern. Also dann, aufs Rathaus, packen wir's. Also sag einmal, hast du jetzt den Verstand verloren? Wenn du so aus dem Haus gehst, dann lass ich dich abholen und für unzurechnungsfähig erklären. Gut, Anna, dass du das gerade selber erwähnt hast. Genau das ist die Absicht vom Gemeinderat. Was ist los? Ja, wir sitzen jetzt dein Mo aufs Rathausdach, gell? Dann tut er am Giebel ein bisschen reiten und tut ein bisschen Bonanza spielen. Hat's noch eine Gewand für mich, dann spiel ich den Bankhard rein. Gemeinderat lässt Bürgermeister für unzurechnungsfähig erklären, so dass die Vertragsunterzeichnung unwirksam wird. Genau. So einen Blödsinn habe ich ja noch nie gehört. Anna, es ist doch besser, ich gehe in die Klapsmühle, als dass Gabi im Saloon arbeitet. Oh, wie edel, wie einst Little Joe. Papa, was soll das denn? Muss mir jetzt meine neue Arbeitsstelle auch noch wegnehmen? Oje. Also das überlege ich mir noch mal, ob ich mal in so eine Familie einheiraten will. Der hat einen Schiff reingelassen. Der ist hoffentlich nicht echt, oder? Keine Angst, der schießt meistens mit Platzpatronen. Die Pistole ist ungefähr so echt wie mein Outfit. Lasst es nicht davor, sie ist meine Geisha. Herr Müller, zum 27. Mal. Das heißt Geißhell. Und ich will gar nicht davonlaufen.
Mein Gott, wann kapieren's denn das jetzt endlich? So, alles klar. Hab ich doch gewusst, dass du wiederkommst. Her mit die Verträge. Hilfe, nicht schießen. Nehmen Sie mich. Ich meine, nehmen Sie alles, was Sie wollen, aber bitte nicht schießen. Ach, das ist doch bloß eine Spielzeit bis dahin. Jetzt gib mir mal das Ding da her, bevor noch jemand in Ohnmacht fällt. Und, Frau Glitschek, wie schaut's aus? Ja, nun, da mein Chef ein begeisterter Hobbykoch und ein großer Fan von Alfred Schubert, also Ihnen ist, hat er für eine derartige Nutzungsart ein offenes Ohr. Ja, oder anders ausgedrückt, er ist von meiner Idee, dass unsere Investmentgesellschaft die Finanzierung einer Kochschule übernimmt, geradezu begeistert. Lenkt nicht ab, wo sind die Verträge? Ja, da müssen Sie schon Ihre zukünftige Schwiegertochter danach fragen. Die hat die Verträge längst schon vernichtet. Außerdem brauchen Sie die sowieso nicht mehr. Deine Assistentin hat die Verträge vernichtet. Ja. Papa, zum letzten Mal, die Jessie ist deine zukünftige Schwiegertochter. Und nicht die Assistentin von der Frau Klitschek. Ja, und aus der Schule machen wir eine Kochschule. Wir müssen natürlich noch die einzelnen Formalitäten klären. Aber ich bin sicher, das bekommen wir hin. Was? Ja. Hansi, hast du das verstanden? Na, das verstehe ich ja nicht. Und beruhig dich, Papa. Ich hab nie vorgehabt, einen Beruf zum Wechseln. Ich bin nur mit Leib und Seele Lehrerin. Und heute Abend kannst du ganz beruhigt in deine Gemeinderatssitzung gehen und verkünden, dass die Schule eine Schule bleibt. Und zwar für die Weiterbildung von Köchen. Ja, und unsere Investmentgesellschaft wird dies finanzieren. Das heißt, wir werden die Schule trotzdem kaufen. Ja, dann ist ja alles in Ordnung. Moment. Cartwright. Bürgermeister Müller, höchstpersönlich. Und? Frau Ziegler haben es mitgekriegt, was morgen in der Zeitung bringen müssen. Ja, freilich. Also da wäre zunächst meine Entführung und dann... Frau Ziegler, wollen Sie vielleicht die nächsten Jahre in unserer Besenkammer verbringen? Das war ein Witz. Natürlich wird morgen in der Zeitung stehen, dass unser Bürgermeister der öffentlichen Meinung sofort nachgegeben hat und innerhalb eines Tages die Investmentgesellschaft Ruckzuck Limited und Co. KG davon überzeugt hat, dass eine Kochschule die bessere Alternative ist. Ja, und dass er diese Vertragsänderung in der Nutzungsart innerhalb weniger Stunden herbeigeführt hat. Er wird morgen als großer Held gefeiert werden. Alles klar? Frau Ziegler, das hätte ich nicht besser formulieren können. Ja, selbstverständlich ist die Gabi nur interessiert. Alles klar, Hans-Jürgen. Ja. Stellt euch vor, der Herr Köhnen von der neuen Schule geht im nächsten Jahr als Schulleiter nach München. Ja, das heißt, ich kann... Ja, du kannst im nächsten Jahr als Lehrerin in Großbach anfangen. Danke, Papa. Na, was für ein Happy End. Ich hab's euch doch immer gesagt, wenn ich einmal Bürgermeister werde, Dann werdet ihr euch alle noch wundern.